You're the wind in my sails. You're the pull of the sea. You're the wish in the well. You're my faithful belief. If the whole wide world was offered to me, still you'd be all I need. You're the first of the year, a warm kiss in the cold. You're the whisper in my ear when I need it the most. If I was cast on an island and could only bring one thing, still you'd be all I need. All I need, I need. How do I say how much you really mean when I can't find no words to speak? Es ist nicht zu bezahlen, mit keinem Geld der Welt, einen Menschen, der wie du trotz allen Fehlern zu mir hält. Man kann es nicht beschreiben, kann nicht drauf zeigen, wo es ist. Kann ich nur in die Arme schließen und weiß, dass du es bist. Du bist der Mensch, der mich zum Lachen bringt und der, der mit mir weint. Auch manchmal knallhart ehrliches, ist aber niemals böse meint. Du bist der Mensch, der mir verzeiht und keinen einzigen Tag mit mir bereut. Und sich Isabel und Torben, ihr möchtet heiraten. Nicht, weil ihr es müsst oder weil ihr denkt, das macht man eben so, sondern ganz einfach, weil ihr es wollt. So liebt Torben Isa, das hat Torben mir zu Isabel geschrieben. An Isa liebe ich fast alles. Besonders bewundere ich ihre Zielstrebigkeit und ihren Ehrgeiz, ihre Zuverlässigkeit und ihre Art, die Dinge anzugehen. Wenn sie sich etwas in den Kopf gesetzt hat, dann lässt sie dieser Gedanke nicht mehr los und sie arbeitet darauf hin, das Ziel zu erreichen. Isa hat ein Riesenherz mit viel Platz für alle Menschen, die ihr etwas bedeuten. Ich bin noch im Halbschlaf und höre kaum zu. Darum bitte ich sie, die Aufgaben aufzuschreiben, damit ich sie immer wieder nachlesen kann. Das ist ihr dann aber doch zu blöd und das Ende vom Lied ist, dass ich nichts mache, weil ich ja nicht zugehört habe. Glücklicherweise heiratet sie mich aber trotzdem. Es scheint also nicht so schlimm zu sein und ich kann auch in Zukunft weiter schlafen. In 30 Jahren sind wir noch genauso glücklich wie am ersten Tag. Vielleicht haben wir eine Familie und ein Haus. Wir werden bis dahin auf jeden Fall schon sehr viel von der Welt gesehen haben. Wir beide lieben es zu reisen und wollen viel von der Welt sehen. Das ist auch etwas, was ich an ihr liebe. Wie sie mich dazu gebracht hat, neugierig zu sein und viel mehr erleben zu wollen als 2 Wochen All-Inclusive auf Mallorca. An Torben liebe ich seine Art, mir zu zeigen, dass ich nicht nur seine feste Freundin bin, sondern auch seine beste Freundin. An 47 von 52 Wochenenden geht er nicht mit seinen Kumpels feiern, sondern entscheidet sich für einen Abend mit mir. Wenn ich auf mein Patenkind Janek aufpasse, dann ist es für ihn keine Frage, dass er mitkommt und mich dabei unterstützt. Ich glaube, Torben wird ein toller Papa werden. Ich genieße einfach die Zeit mit ihm. Das Leben, unser Leben. Ich hoffe, dass wir in 30 Jahren noch immer so glücklich sind wie am heutigen Tag und dass die Schmetterlinge im Bauch auch dann noch da sind, wenn wir uns gegenüberstehen und uns gegenseitig in unsere schrumpeligen Gesichter schauen. Ich kann mir keinen besseren Mann an meiner Seite vorstellen. Torben ist einfach perfekt für mich. Es wird die ein oder andere Weihnachtsbaumkugel zersplittern und der Rasen wird nicht immer rechtzeitig gemäht werden. Manchmal ist das Leben einfach das Leben und nicht immer scheint die Sonne. Manchmal regnet es. Über Tage, über Wochen, über Monate. An diesen Tagen, während dieser Wochen und Monate wünsche ich euch, dass ihr euch an diesen wunderschönen Tag erinnert, an dem es nämlich nicht regnet, obwohl wir alle anders dachten. Dass ihr euch daran erinnert, was wirklich zählt. Und das ist die Liebe. Sag es laut, dass du mir alles gibst. Sag es laut, dass ich alles für dich bin. Sag es laut, denn danach steht mir der Sinn.
willst du dein Leben mit Torben teilen, in seiner Nähe sein und ihm und dir gleichzeitig die Freiheit geben, die jeder von euch braucht, um glücklich zu sein? Willst du mit ihm lachen, wenn die Sonne für euch scheint und an seiner Seite stehen, wenn Wolken aufziehen? Willst du ihn so annehmen, wie er ist und ihm immer mit Respekt und Achtung begegnen? Willst du dein Herz immer wieder für ihn öffnen, auch wenn es gerade schwierig ist und so viel leichter wäre, es nicht zu tun? Möchtest du ein Leben mit Torben? Dann sag jetzt ja. Ja. Lieber Torben, willst du dein Leben mit Isa teilen, in ihrer Nähe sein und ihr und dir gleichzeitig die Freiheit geben, die jeder von euch braucht, um glücklich zu sein? Willst du mit ihr lachen, wenn die Sonne für euch scheint und an ihrer Seite stehen, wenn Wolken aufziehen? Willst du sie so annehmen, wie sie ist und ihr immer mit Respekt und Achtung begegnen? Willst du dein Herz immer wieder für sie öffnen, auch wenn es gerade schwierig ist und es so viel leichter wäre, es nicht zu tun? Möchtest du ein Leben mit Isa? Dann sag jetzt auch ja. Ja. I wait to see your golden smile, feel of a thousand kisses. Oh, please stay a while. I reach up to hold your sunlit face. Feels like a handful of silk now. I'm in your warm embrace. Oh, I hope this feeling lasts till the oceans turn to glass and the world around us turns and fades to black. Spell. So call.